Gräfin Hope, South Dakota. Und Victoria? Sie ist nicht bei ihm. Okay, macht mal die Ohren auf. Ich gebe grünes Licht für die Operation. Ich will 47s Schädel auf einem Silbertablett serviert. Sir, denken Sie nicht, wir sollten uns zuerst darum kümmern, das Mädchen zurückzuholen? Nein, Jade. Zuerst wird der neutralisiert, der diese Lage zu verantworten hat. Er wird wissen, wo sie ist, glaub mir. Kriegen wir 47, kriegen wir auch das Mädchen. Wir dürfen auf keinen Fall versagen. Schicken Sie die Saints. Hat Tyler dir von seinem Plan erzählt? Wir schnappen Dexter die Kleine vor der Nase weg und verkaufen sie selbst. Hey, Tyler ist sogar schon mit der Konkurrenz in Kontakt. Wir reden hier über einen sechsstelligen Betrag. Verdammt! Mr. Dexter ist niemand, mit dem man sich anlegen sollte. Okay, sagt er. Jetzt sin mer in Hope. Und wir müssen Lennys Gang eliminieren. Und dann gibt's eine Rasur für Lenny. Höchstpersönlich von mir. Pass auf. Da gibt's eine Flasche. Cherry Donuts. Aha. Da sin die Herrschaften. Aber jetzt einmal schau ich zu Jerry. Mal schauen, was der so hat. Hey. Ich sag dir was. Die Cougars machen die Sioux fertig. Man kann ja Donuts in sämtlichen Varianten. Was man will, von diesem Schmidt. Und Polizisten beim Fressen. Aber er hat Typisch. Ihnen echt Feuer unterm Arsch Ach, es liegt nicht an diesem Arschloch von Coach, sondern an den Grady-Jungs. Ja, pass auf. Der Gavin LeBlond. Der marschiert da hinten. Und da warten die anderen zwei. Ja, wie ich immer sage. Wer ist das? Der Tyler. Ja, Tyler. Wohin des Weges? Zu Green Mountain? Ein Supermarkt. Und das ist kurz vor der Pleite. Hey, was liegt an, Mann? Ja, Bruder, kenn ich nicht. Tut mir leid, Sir. Wir haben geschlossen. Vielleicht für immer. Sie müssen Ihre Einkäufe woanders erledigen. Schnauze, blöde Kuh. Ja, Tyler, trifft dich gut, der Robert. Seht das? Den ersten hätt ich schon mal. Ein Mord wie aus dem Bilderbuch. Und den wirf ich gleich mal in den Schrank. Der kommt an den Kleiderhaken. Seht das? Weg mit dem Rock'n'Roller. So, da hätt mer jetzt C4. Nimm mit. Vielleicht brauchst du's einmal. Etwas Muni und ein Revolver. Zudem hab ich wieder meine Sommerballer. Endlich. Die ganze Zeit hab ich's nicht dabei gehabt. Luciano's Pizza. Ich hab noch keine gehabt. Pass auf, eine Flinte fürs Grobe. Und Büchsenbier, natürlich. Gas aufdrehen. Ich glaub, damit hätt ich ihn auch eliminieren können. Ja, pass auf. Femmen noch zwo. Oane is do hinten. Der zwoate do mit. Ja, sieh doch, hä? Ach so. Die redt mit der Kundschaft nix. Hey, do is ja e Kino. Do lauft heit der Chucky, der weiße Hai. En Klassiker. Ich mein, wer kennt den Chucky? Und? Freut sich deine Frau auf die Messe? Und wie? Sie redet über nichts anderes. Mit dem Superservice. Scheiß Volksfest. Tja, da wird nicht viel los sein nach den ganzen Entlassungen bei Dexter. Und wie immer sponsern die die ganze Sache. Also, ja, in dem Polizeiproblem. Ja. Von denen wimmelt's so. Gibt's nur einen Stand. Mit alten Waffen und Sprengstoff. Sorry, Kumpel. Die Werkstatt ist im Moment geschlossen. Ja. Do is zu. Private Veranstaltung. Aber wissen Sie was? Schlechte Ausrede. Kommen Sie morgen wieder, okay? Ich hab Sie vorhin reinfahren sehen. Hätte nichts dagegen, mal an so einem Wagen zu arbeiten. Benzinpumpe benutzen. Nein. Wrex Gas. Oh, tanke ich aa immer. Sah genau aus wie Wades Auto. Von wegen Sonderanfertigung. Große Klappe, nichts dahinter, dieser Wade. Die Benzinpumpe. Ich glaub, wenn ich die benutz, dann flippen se aus. Sehr seltsam. Ah. Und sieh an, die Glasscheibe hatte wohl ziemlich genau die Scheiße, das dummert. Ich weiß auch nicht. Reifensperren? Wie schaut denn hinten aus? Im Hinterhof? Ungewöhnlich, oder? Weißt du, Daniel, spar dir doch einfach dein Gelaber und Oh. Weitergehen. Ich hab mich schon gehört. 1600 Minuspunkte. Bissel kleinig, oder? Zumindest darf ich do net rein. Das weiß ich schon mal. Ja, jeder der Mechaniker. Ein Kettenraucher. Man könnte ja, wart einmal. Sheriff, untreten. Halten Sie sich zurück, Bürger. Lassen Sie mich meinen Job machen. Ist hier jemand? Mal schauen, was er sagt. Okay, jetzt haben Sie ein Problem. Komischer Typ. Ja, Mann. Mann, die Hosen. Schluss mit den dummen Sprüche. Aber der liegt e bissel bleed, gell? Wie denn do die? Bei der Verkleidung. Aha, do schau her. Mein Mann, der is do drin. Ab und zu mal. Ja, pass auf, Herr Mechaniker, was sagt denn jetzt? Danke, dass Sie uns beschützen, Officer. Sie machen das toll. Der andere marschiert do hinten, gell? Der is do oben. Scheiße, noch einer. Der, wer mich sieht. Wart einmal, Flaschenpost. Hilft immer. Wurf, den ich je gesehen habe. Ja, Mann. Mag ich nachschauen? Das Dumme is, ausnocken kann ich net, gell, wenn der herschaut. Aber jetzt halt. Come on. Bissel Beeilung, wenn ich bitten darf. Stromkabel mit Zaun verbinden. Oh, wart emal. Kann was bringen. Das is die Frage. Geht schon, oder? So, mal. Der war en Schluck ertrunken, der gute Mo. Gottes Willen, wieder brennt der Schädel. Ja, eh da hinten, hä? Sieht ma den? Wenn ich den abschlepp. Ja, auf jeden Fall war das der Galvin. Der hat's auch hinter sich. Sparkomatik. Pass auf, Nummer 3, wo ist denn der? Der da hinten. Und der marschiert scheinbar irgendwo da hinten rein. In das Kammerl. Gibt nur erinnert. So, Rumpelkammer. Eine Rumpelkammer mit Kontrollpunkt. Oh, Gottes Willen. Nicht so gut. Der kann bis unten laufen, aber da kommt eh schon. Und der marschiert da einige. Wie passend. Das Lamm kommt zum Wolf. Muss ich grad dazubeißen. Der Landon. Okay, pass auf. So machen wir's. Tyler ist die Zentrale. Gavin stellt Schmier... Oh Gott. Scheiße. Hat net ganz hingehaut, wie ich gemeint hab. Ein Schlamassel. Eigentlich wollt ich grad erwürgen, gell? Keine Sorge, ich erledige das. Alles wird gut. Ja, pass auf, der Sheriff. Was zur Hölle? Was? Zur falschen Zeit am falschen Ort. Ja, Mann, was tu ich jetzt? Ja, im Grunde muss ich grad zum Ausgang gehen. Aber die, wenn wir ihn erwischen, dann geht's rund. Scheiße, geht durch, sie. Trifft die gut. Augen auf, Leute, er ist nicht weit weg. Hey, kenne ich dich von irgendwoher? Von Bubba vielleicht? Heilige Scheiße, das ist ja schrecklich. So, er marschiert raus. Marschiert rein. Aber schnell. Bevor mer ihn erwischen. Ja, wir haben hier draußen ein Problem. Ich sehe mich mal um. Melde mich.